Zusammen. Das ist ein kurzer Live von mir, von der Katrin Erni. Und ich habe die Homepage swissgermanonline.com und wir lernen zusammen Schweizerdeutsch. Also die Frage ist, auf Schweizerdeutsch sage ich da Anke oder Butter? Ehrlich gesagt ist das immer ein bisschen eine Streitfrage zwischen meinen Eltern, weil mein Vater sagt Anke, er kommt aus Luzern, und meine Mutter sagt Butter, sie kommt aus Zürich. Hallo zusammen! Schön, sind ihr da. Also, was sagt ihr oder was hört ihr bei euch in der Umgebung? Anke oder Butter? Es ist beides möglich, aber natürlich, wenn viele Schweizer sagen, das ist Anke. Ich denke, nicht nur Luzerner, Leute, die ein bisschen weiter weg sind, Berner auch sicher, die sagen Anke. Also, habt ihr das auch schon gehört, Anke? Oder ist das ganz ein neues Wort für euch? Wenn ihr eine Lektion dazu möchtet sehen, dann nachher könnt ihr im Link drauf auf den Link klicken und in dem Link habt ihr eine Lektion zu dem Thema Anke oder Butter. Wir haben eine Geschichte dazu gemacht, wir haben sie übersetzt auf Englisch. Es gibt Flashcards dazu und Bilder und du kannst auf eine unterhaltsame Art Schweizerdeutsch lernen. Wenn du willst, kannst du dich einschreiben im VIP Schweizerdeutsch-Kurs. In dem Schweizerdeutsch-Kurs hast du 30 Tage gratis, also du kannst ihn 30 Tage lang ausprobieren. Aber was heisst das? Du hast Zugang zu vier Livestreams, die immer am Montag am Abend stattfinden. Dann hast du Zugang zu der Speaking Practice, also zu den vier Zoom-Treffen, die gerade nach dem Livestream sind. Also am 8. ist der Livestream, am Montag am Abend am 8. Und am 8.30 nach dem Livestream, manchmal ein paar Minuten später, ist der Zoom-Treffen, Speaking Practice, wo du mit anderen zusammen kannst dein Schweizerdeutsch üben. Und dann hat es noch ganz viele Flashcards, wo du den Zugang dazu hast. Hast Mini-Lessons, hast Basic-Lektion mit etwa 8 bis 10 Sätzen. Und das alles kannst du einen Monat lang gratis testen und auch noch unsere alten Lektionen, die wir immer auf der Homepage haben. Also seit dem Anfang haben wir schon über 200 Lektionen aufgenommen und für euch parat online. Und das kannst du alles gratis testen für einen Monat lang. Also, tu dich einschreiben, wenn du möchtest Schweizerdeutsch lernen, wenn du möchtest mit anderen zusammen ein bisschen üben und deinen Wortschatz erweitern. Dann nachher kannst du auf swissgermanonline.com dich für den VIP-Kurs einschreiben. Also, Anke oder Butter, der Link zu dieser Lektion ist gerade in der Beschreibung und ganz viele andere Lektionen hat es auch noch, wenn du dich einschreibst auf swissgermanonline.com. Hat mich gefreut, dass ihr sind da gsi. Schön, dass ihr gewunken habt und euch bemerkbar gemacht habt. Ich wünsche euch ganz, ganz einen schönen Tag. Viel Spaß mit Schweizerdeutsch oder auch sonst alles Gute. Macht's gut. Tschüss zusammen.